Die Heimkehr Mein Herz, mein Herz ist traurig, Doch lustig leuchtet der Mai. Ich stehe, gelehnt an der Linde, Hoch auf der alten Bastei. Da drunten fließt der blaue Stadtgraben In stiller Ruh. Ein Knabe fährt im Kahne Und angelt und pfeift dazu. Jenseits erheben sich freundlich In winziger, bunter Gestalt Lusthäuser und Gärten und Menschen Und Ochsen und Wiesen und Wald. Die Mägde bleichen Wäsche Und springen im Gras herum. Das Mühlrad stäubt Diamanten. Ich höre sein fernes Gesumm. Am alten, grauen Turme Ein Schilderhäuschen steht. Ein rotgeröckter Bursche Dort auf- und niedergeht. Er spielt mit seiner Flinte, Die funkelt im Sonnenrot. Er präsentiert und schultert. Ich wollte erschöße mich tot.